Metallkomponenten. ASC. Aha. Metallstück. Ja, pass auf, Binni. Kennen wir Binni von da unten. Schon, gell? Was hinter mir? Er sagt hinter mir. Wo? Ja, da komm ich nicht auf. Hinaufklettern? Wo? Can't do this. Das geht nicht, das glaub ich aber auch. Davon kann er grad träumen. Also auf die Richtung. Ja, wer ihn da erinnert. Grüß Gott. Bleib mal innehalten. Geh mal her da. Ja, die mag mich nicht. Der gefällt nicht. Der Glatzkopferten. Das war nicht die Alte vom Meister Proper. So wie die ausschaut. Au. Hat die Damage gemacht, ha? Die Große da. Lauf mal dahinter. Oh. Vorsicht! Da liegt eine Mine. So, schleich dich mal. Ja, so mal, ja. Ich komm mir vor wie im Turnverein. Da steigt noch einige. Ich schaut mal, die hab ich relativ blöd gesetzt, die Mine. Ist er tot? Noch nicht. Ja, du lästige Sau. Aber ich schaut mal, das überleb ich nicht, ha, wenn's weitergeht. Ich sag's ja. Das Gute ist, ich hab gespeichert. Hallo, Burm. Und mitten rein. Da ist besser. Fiese Sau, hör auf. Was glaubst du, wer du bist, hä? So, ich bin schon wieder fast tot. Ich schaut mal, ich muss dringend hochleveln. Jawohl, geh weg. Ja, so, da stirbt doch gar keiner. Alter. Eine knappe Angelegenheit. Her mit die Granaten, ha? Hör auf. Geh da raus. Wer ist da? Ach so, meine Freund, was ist denn das da? Da sin se. Du nik. Ja, ich merk schon, eine heikle Angelegenheit mit diesen Affen da. Die wollen aber nik umfallen, gell? Weg, da geht raus. Wo war denn das jetzt? Ja, her da, er geht spazieren. Gibt denn sowas? Warum alle gegen mich? Da hab ich nix getan. Gut, der Große. Ja, so bin ich blöd, ha? Da stimmt ja gar nicht. Der mag einfach nicht umfallen. Jawohl. Das heißt, jetzt bleiben grad noch zwei oder drei. Jetzt sin ja grad noch zwei. Oh, jetzt is grad noch einer. Der Mann is ein bissel verunglückt. Einer geht noch, gell? Der erwischt mich nicht. Ja, Gott sei Dank. Ein lästiges Getue. Beinschienen. Nehmen wir mit. Pass auf, was haben wir da hinten? Nix. Null Komma nix, sagt er. Ein Schrank. Was sagt er da? Stufe 3. Hab ich nicht. Unfortunately, this is beyond my skill level. Das überfordert mich. Eine Sprengfalle, sehr gut. Miliz-Soldatenstiefel, aha. Pass auf, einmal speichern. Und da rein. Und? Was, da ist keiner drin? Das wundert mich. Wobei. Ja, Freunde, Bossfight. Hey, das ist Gorilla. Das ist ein Gorilla. Ein mutierter. Wobei, den schaff ich. Bleibt der doch. Was ist denn das, ein Käfer? Gottes Willen. Immer fleißig draufhalten. Oh. Ich schätze mal, der mag mich nicht, oder? Schau immer, ha? Das ist wieder der Teufel. Ja, da mit die Amelia, die liegt da schon wieder. Das rennt sich. Oh. Kumpel, knapp daneben. Auch vorbei. Ja, den könnt ich packe. Wenn er mich nicht frisst, dann pack ich ihn. Oben gleich. Hoppala. Schnell weg da. Jetzt mach ich wieder bissig. Ja, wir oben gleich. Sehr gut. Leerräumen. Ein echter Gorilla-Oaschöi. Und von dem krieg ich Leder. Na gut. Scheißdreck halt, wie immer halt. Was hat denn er da? Durchsuchen. Eine leichte Miliz-Soldatenbrustplatte. Die war besser, gell? Wart einmal. Im Moment hab ich die da. Aha. Um 2 % besser. Was, bin ich nicht stark genug? Warum nicht? Stärke 3, oh Gott. Das ist idiotisch. So, mir braucht das auch was, hä? Wobei, er kriegt schön. Er hat das. Ja gut. Oder er nimmt die da. Die nemm ich später. Und sie hat eine Technikerjacke. Ja, hör bloß auf. Nimm das da. Also, vor allem speichern und dann gehen wir. Wo geh ich raus? Hinter mir raus. Eine Kiste, ja gut. Was wird schon drin sein, oder? Check out the inside of these boxes. Some weirdly dense shit. I'm thinking insulation? What the hell were the settlers doing with it? Was ist auch die? Dämmmaterial. Ist mir wurscht. Check out the inside of these boxes. Some weirdly dense shit. I'm thinking insulation? What the hell were the settlers doing with it? Die krieg ich nicht auf? Warum nicht? Eine gedämmte Kiste. Pass auf. Aha. Wahrscheinlich Stufe 3, oder? Mal wetten. Na, Stufe 1. Ein Ingenieursmantel. Was möchte ich mit dem? Eine Maske mit Zielerfassungsbrille. Nimm mit. Wie schaut denn aus? Braucht denn einer eine Maske, ha? Was sieht da, ha? Stufe 3. Plus 3 %. Na, er da. Ja gut, passt, oder? Und sie kriegt eine Schutzbrille. Leute, das. Jetzt schaut's aus wie das letzte Rindviech. Check out the inside of these boxes. Ja, die genauso. Some weirdly dense shit. I'm Thinking insulation?